Servus, grüß dich und hallo. Willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu, der wo sich schon wieder anscheißt. Hi! Ich hab mir in die Hosen geschissen. Das ist eine sehr gute Erkenntnis. So geht ja jede gute Folge an. Deswegen stinkt's ja so. Gut, dass es kein Geruchsmikro nicht gibt. Oh, echt, ey. Wir haben alle das gleiche Auto. Sonst müsst ich jetzt sagen, mein Beileid. Wir haben alle das gleiche Auto. Ja? Aber mein Beileid an mich selber, oder was? Na, wenn's Geruchsmikro gab. Ach so. Ah ja, das führen wir auch noch ein. Nein. Oida. Ich weiß nicht, wohin mit mir. Den hab ich noch gekriegt. Den hab ich noch gekriegt. War das jetzt ein erstauntes, den hab ich noch gekriegt, oder überlegtes? Ah, den hab ich noch gekriegt. Ja, stolzes. Fall mir nicht so vor die Schnauze, du Arschgesicht. Entschuldigung. Nicht du. Was ist mit der KI los? Ich weiß auch nicht. Und die geht doch nicht voll, ha? Oh Gott, das war ein wenig zu schnell. Darf ich? Ja, gerne. Zeig mal vorbei. Hopp, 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 hopp. Weil da bremst du einer mehr an. Ja. Ich nehm die andere Seite. Boah, ist das knapp. Oh. Jetzt wird's wieder zum Fighten. Ja. Ich fahr innen, also so weit innen. Und die andere Seite. Und da fahr ich auch ziemlich weit innen. Okay, hat nicht gelangt. Ah! Jetzt fahren wir genau vor die Schnauze. Oh, leck. Yes! Jawohl! Das war schlecht. Boah. Nein, na, das war gut. Das kostet, das war gut. Das kostet. Das war gut. Warum? Das hat voll gekostet. Sag ja, dass es voll gekostet hat. Das war aber schon letzte Rille, du. Oh, was? Achtung. Oh Gott. Was ist los? Ich trau mich stark, ich trau mich stark. Oh. Ich hab Balance verloren. Balance? Alter, ist das ein Fight. Na komm. Hey. Ah! Nein! Hey. Nein, ah, das war's. Der letzte Schüpseli, der hat mir's Gnack gebrochen. Naja, hab ich drauf angelegt. Ui, Erster. Oh, oh. Zweiter. Bin zufrieden, das passt. Das ist einfach der Unterschied. Steck uns in ein gleichwertiges Auto und wir fahren gegeneinander. Ja, dann kommt's auf Nuancen drauf zu. Es sind Feinheiten. Es sind Feinheiten. Dann haben's Nuancen. Wer den größeren Fehler macht oder irgendwie sowas. Ja. Recht weiter, recht viel mehr kann's sonst nicht sein. Rot sehen, ja, weißes Auto. Der Mai ist wirklich rot. Ich hab mir gedacht, ich kann im Ferrari nicht eine andere Farbe machen. Ich hab kurz überlegt, aber ich hab mir gedacht, warum Ferrari weiß? Ich hab noch nicht vorher Ferrari in Weiß gesehen. Das ist das. Gibt's aber. Gibt's sogar in Gelb. In Blau, Blau hab ich auch gesehen. Hauptsache, der V-Lix-Aufkleber ist drauf. Ganz Auto verschandelt. Hallo? Oh nein, Sandwich. Oh Gott! Und ich fahr hinten drauf. Oh, Blutsack. Ja, hier. Was hat denn der drüben? Keine Ahnung. Haben sie gesoffen? Hab ich den gekriegt? Yes! Oh, mit dem Heckflügel wahrscheinlich. Du Lacker. Oh, woanders. Und sogar ohne Schaden weitergekommen. Hab ich dir schon mal gesagt, dass ich's hass, wenn KI vor mir ist, du fährst ihm drauf und dann bremsen sie voll an. Das hass ich. So wie wenn sie dich ausbremsen möchten und dann kommt: „Die sind mir hinten drauf gefahren!“ So ungefähr. Da rufen wir jetzt aber schon die Polizei an. Auf jeden Fall. Oh Gott, Entschuldigung. Ich hoff, ich hab dich nicht stark erwischt. Du hast mich gar nicht erwischt. Bei mir warst du nicht einmal im Bild. Ach so, ich hab dich ganz leicht angestupst. Ich glaub, bei mir warst du nicht einmal im Bild. Ja, zumindest ist egal. Das ist der Delay. Ja. Der Desync. Desync. Boah. Oh ja, Speed verloren, verfickte Kacke. Ja, bei mir geht's. Na ja, Speed verloren, weil ich in Mauern reingefahren bin. Das war jetzt ein bissel schlecht. Oh, Blutsack! Was denn? Da war ein ganz kleiner Pixel, da bin ich dagegen gefahren. Ah, das hasse ich. Das hasse ich so stark. Oh. Oh, das hätt wieder so ein schöner Fight sein könnt. Ja, vielleicht wird's eh noch einer. Ich weiß noch nicht, wie ich da herumperform, so mäßig. Ach so. Ja, das kann natürlich auch sein. Weil aktuell hol ich irgendwie gefühlt auf. Kann natürlich auch ein bissel verlangsamen und das Tempo ein bissel rausnehmen. Warum denn? Dann kann man noch ein wenig. Ah, er ist eh schon wieder hinter mir. Ah, Blutsack, jetzt geb ich schon kaum Gas und komm nicht um Kurven um. Komm, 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 komm. Ah, fuck, das ist Zielgeraden. Mal schauen. Ja, das geht da. Boah! Oh, volles Risiko! Hat sich nicht ausgezahlt. Ideallinie war rot, aber das war egal. Ah, immerhin Zweiter. Ah, es juckt. Juckt im Beidel. Also bis jetzt haben wir beide Rennen dominiert und das klar. That's pretty nice. Hätt ich den Fehler nicht gehabt, wär ich Erster geworden, möglicherweise. Erster? Erster wie der Ferster? Hätt ich zumindest gegen die kämpfen könnt. Ja, wär wieder lustig geworden. Was haben wir jetzt? Oh. Wahrscheinlich Ente. Ich seh's noch nicht. Es schaut ein bissel aus wie eine Kanone. Umdrehter Panzer. Oder so. Oder Panzer. Oder Geschütz von Flugzeug oder Hubschrauber. Ach so. Kann natürlich auch sein. Panzer, ich begrüße Sie. Echt? Ja. Gehen wir steil. Da gehen wir rein. Oh Gott. Hallo. Hi. Bitte schön, der Vortritt. Vortritt der Außenseiter. Oh, KI. Ja, na. So, jetzt aber. So, nice, ab der Lader. Naledi Polo müssen wir noch holen. Naledi Polo! Ja, der hat doch auch sein Polo offen. Möglicherweise, ja. Möglicherweise. Weiß ich, so nach einer Viertelstund. Ja, ich hab mich concentraten müssen. Nein! Checkpoint. Treppen! Treppen! Treppen? Soll ich etwa KI aufhalten? Hey, nö, passt schon. Ich komm schon. Bin ich dumm, komm um die Scheißkurven. Ja, net. Oh, na! Ich siedel mich bei dir wieder ein. Okay. Wo bist du? Ich habe da eine Checkpoint verpasst. Echt? Ja. Ein bisschen. Ja, ich hab's ein wenig übertrieben. Ach so. Aber egal. Ich glaub, der erste ist fort. Ja. Der Lady Polo. Sogar der hat sein Polo offen. Ja, du deins net. Grad aktuell net, weil sonst tät da ganz viel Bubu aus. Aber ich glaub, da muss ich dann noch hin. Oh, da schreibt der Stift schon. Nein, der Stift schreibt noch net, aber ich hab so das Gefühl, mich drückt dann ein Drückerchen. Ein Drückerchen? Ein Drückerchen. Kannst du mal drucken? Einmal drucken, starten. Braucht noch jemand braune Tintenfarbe? Ah, du lachst. Ja, da lach ich wirklich. Was ist denn eigentlich mit einer Lady Polo los? Was, grad verloren ist der ganz schön. Magst du vorbei? Fahr einfach an. Ja, bei den Kurven wird da unten ziemlich eng für zwei. Deswegen bin ich jetzt noch hinter dir. Oh Gott. Sorry. Scheiß KI, scheiß KI. Wart. Da, fahr vorbei. Ja, fahr vorbei, fahr vorbei. Gemeinsam! Scheiße, du bist so ein Arschloch. Was? Ich wollt jetzt auf Schicksal drauf ankommen lassen. Du hast gebremst, oder? Ja. Ich wollt jetzt auf Schicksal drauf ankommen lassen, wer gewinnt. Ich war vorn. Schau. Ja. Also bei mir, ziemlich gleich bei mir war ich klar vorn. Ach so, okay. Ja. Nein, bei mir war's noch ziemlich gleich. Deswegen haben wir gedacht, lass ich Schicksal drauf ankommen. Ach so. Nein, bei mir war ich vorn. Ja, war gedacht, cool. Ich bremse ganz kurz. War auf alle Fälle eine ganz geile Serie. Muss ich schon sagen, war wieder mal eine von den besseren. Aber gut. Gleichwertige Autos macht's Fun. Hat Spaß gemacht, ich hoff, enk auch. Liken, hypen nicht vergessen und ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und dann sehen wir uns am Mittwoch wieder, wenn's heißt Forza Horizon 4 Sommer. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bleibt's geil, bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao.